Ich habe schon wieder eine Notiz und ich finde, das muss ich loswerden, bevor ich mich jetzt zurückziehe, um mal, ja, ein geistiges und auch ein körperliches Retreat zu machen. Ich brauche für mich Zeit, dass ich auch wieder gesunden kann, weil mein Körper ist erstens nicht mehr jung und zweitens ziemlich arg angeschlagen in diversen lebensnotwendigen Geschichten. Und die habe ich wieder in den Griff zu bekommen. Also gibt es jetzt dann einfach mal ein bisschen weniger von mir und teilweise gar nicht bis Ende Juli. Es ist vieles zu machen und für das brauche ich Raum und für das brauche ich Zeit. Und bevor ich jetzt das anfange, möchte ich eben noch etwas loswerden. Und ich stelle es jetzt einfach mal in den Raum. Und da rede ich jetzt mal an die gesamte Truther-Szene, die da unterwegs ist. Ich erkenne da einen ganz, ganz einen kleinen Teil, einen haardünnen Teil von diesen vielen Menschen, also wirklich ganz wenige, die wirklich in meinen Augen Truther sind und auch machen, was sie sagen. Die ganze Zeit wird geschnorrt. Ja, das muss man machen, ja, das muss man machen, ja, Versicherungen macht man ja nur aus Angst. Und ja, Krankenkasse, das muss man einfach zahlen. Ja, und es wird dann nicht gezahlt, was du brauchst, sondern was sie dir geben. Etc. Und Steuern muss man einfach zahlen, aber du musst doch keine Steuern zahlen, wenn du nicht hast. Oh doch, musst eben. Hä? Nein, mache ich nicht mit. Und ich bin nicht einer von denen, die einfach nur schnurren. Ich mache auch. Ich habe meinen Protest, und der hat natürlich auch Konsequenzen. Staatsjuristisch, ganz logisch. Und ja, ein Haufen Zeug nebenbei, in Anführungszeichen, wo dich dann so derart direkt und katastrophal gesundheitlich trifft, dass es Leben eigentlich schon nicht mehr lebenswert ist. Wenn du eben nicht schaust, dass du wieder auf die Piste kommst. Ich weiß, es ist hart. Doch die allerwenigsten von all diesen Truther, die so grosse Röhren haben da in der Öffentlichkeit draussen auf diesen Social Medias, praktisch alle, eben ein hauchdünner Teil, ganz, ganz wenige machen es anders. Aber praktisch alle haben eine grosse Röhre. Und auch niemand von denen meldet sich dann, wenn man einmal einen Aufruf macht, um etwas anzustellen und klären und einmal klar machen in Bern, dass es so nicht geht. Aber alle haben im Vorfeld eine riesige Röhre. Ja, komm, zeig's denen und bla bla und Gugus und. Nein, so geht doch das nicht. Kommt zur Besinnung. Ich hatte auch meinen Weg, den ich zu lernen hatte. Und das habe ich noch heute. Der wird nicht aufhören, der Weg. Und es ist auch mein Interesse, bis zum Schluss von dem biologischen Leben auch dürfen zu lernen. Weil Lernen ist für mich Leben. Das ist es. Nicht Pflichtübung. Und Lernen ist nicht das, was die meisten verstehen. Ja, aber die Kindererziehung ist genau dasselbe. Grosse Töne nicht machen. Bei mir ist das anders. Ich mache. Teilweise trage ich Konsequenzen, die ich fast nicht tragen kann. Das ist auch so. Hätte es mehr von diesen Menschen, von diesen ganz wenigen, wäre es schon ganz anders. Aber weil es einfach nur einen Haufen laute Mäuler hat, bleibt es so, wie es ist. Und dann, ja, halten wir vom Fass einfach den Boden nass. Aber das Fass, das sich füllen sollte, das füllt sich nicht. Der Boden trocknet vielleicht nicht aus, weil wir noch da sind, die es dann machen. Wenn wir etwas wollen, ändern, dann fängt das beim eigenen an, bei dir selber. Und dann machst du entweder mit oder lässt es sein. Aber hörend einfach auf mit dieser grossen Umbrüllerei und dann, ja, und dann sieht jeder schlussendlich, dass es einfach nur heisse Luft ist. Euch sieht man nie. Nirgends und nie. Und das geht doch gar nicht. So geht's nicht. Ich wünsche mir, dass wir das Fass füllen können, dass das überläuft. Und wenn es dann überläuft, dann hat das System keine Chance mehr. Ja. Das sollte erkannt sein. Und da hoffe ich darauf, dass in dem Sommer, wo wieder heiß wird werden und wieder Trockenheit wird geben, dass in dem Sommer wenigstens der Geist und das Herz ein bisschen lebendig werden. Weil die Sonne hat die Qualität auch, wenn man ein bisschen zur Sonne geht und man hat die Sonne, dann hat man die Chance und kann man es machen, wenn man das Interesse daran hat. Ob du das Interesse daran hast, das wird sich zeigen. Danke vielmals fürs Interesse, danke fürs Zuhören und bis später.